Genau, genau das wollte er sagen. Ja, guten Tag. Weihnachts-Special, 24 Stunden Livestream. 100 Zuschauer gerade live. Oh, da kommt gerade ein Sub rein. Rüber? Guck mal, wo bin ich da lang gefahren? Ja, der Start. Ja, wir liegen immer am Anfang hinten. Ist ja auch ein Glück gerade unsere Einspielrunde, unsere erste Runde am Abend. Also, ist ja nicht so schlimm. Ich grüße mein Kumpel Fleder. Weil ich weiß, dieser Junge wird dieses Video gucken. Na, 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 na. Der geht. Nicht. Nicht. Nö. Alter, wie palt er denn ab? Ich fahr Ruf auf. Raus, raus, raus. Kein Boost. Schieß weg. Schieß. Ja. Wie lächerlich ist das denn, Alter. Ich bin auch kein Boost. Wir waren da zu zweit und er kommt trotzdem durch. Ist zu. Alter. Digga, wir haben beide geblockt und er hat einen rüber geschippt. Das holt immer Udo. Gut. Ich glaube zwar nicht ganz so dran, aber... Ach, die können nicht. Außer ich muss ja unter... Digga, wie kriegt er denn die Bälle immer? Bei Quatschbällen er... Er hat jeden Quatschball gewinnt, ja. Warum fährst du da nicht hin? Verstehen wir, Götter. Jetzt fahr ich Ruf. Ich hab ihn weggeblockt. Ich hatte Angst, dass ich ihn berühre und wegschieße. Dass ihn abgedreht. Udo, der Winn war. Ich kann nicht. Ich grüße Jesus Christus, weil er hat euch Geburtstag. Udo, grüßt du ihn auch? Nee. Okay. 2019 wird aber... Oh. Oder? Ja. Ja. Was haben wir? 2019. 2019 Jahre. Oder? Ich weiß es nicht. Eigentlich schon. Du wüsste. Hoffentlich. Sonst wird's peinlich. Oh. Tor. Udo, holen wir. Ich hab's gesagt, komm, push dich. Holen wir. Kauft übrigens mein Merch. Link in der Beschreibung. Wenn ich dran denke. Kata, Leon. Erinnert mich dran. Mein Zimmer, mein Kata, Leon. Erinnert mich dran. Für ein neues Rainbow Best auf, auch mit so 50.000 Daumen nach oben. Das ist auch eine Arbeit. Es gibt einen 24 Stunden Livestream bei 100 Daumen nach oben. Oh, das würde ich jetzt nicht sagen. 2.000. Bei 2.000 Daumen nach oben. Okay. Ich schaffe auch so nicht mal runter. Daumen nach oben. Oh. Okay. Aber... Das könnte ja immer passieren, wahr? Ja, man weiß ja nicht, wer sich Fake-Accounts erstellt. Genau. Aber wo die 1.000 Fake-Accounts ist schwer. Junge, du bist so ein Tänzer, Alter. Was für eine Tanzschule, oder was? Der war ich, in der Achtung. Wirklich? Na klar. Stabil. Ich wäre auch gerne mal für Tanz unter dich, oder so. Ach. Ja, den hätte ich mitgemacht gerne. Oh Gott. Ja, durchgelassen. Ich muss das noch, oder? Durchgelassen. Sehr schön. Digga, ich wusste das ja nicht. Dann nochmal durchgelassen. Nochmal durchgelassen. Oh, soll ich jetzt in der Mitte stürmen? Soll ich jetzt in der Mitte stürmen? Soll ich jetzt in der Mitte stürmen? Ey, wenn du den jetzt nicht machst, Alter, das war so... Das war so schön gemacht von mir. Ja, Digga, du kannst doch nicht mit mir Tiki-Taka spielen. Kann bloß die Dinger so machen. So weich noch. Ich hab den so butterweich noch. Ja, war gut. Ich will fühlen. Digga, guck dir das Ding an. Der hat mir fast im Winkel geflogen. Ja, war ja keine Vorlage für dich. Kein Problem. War so ihr Plan. Kata schneidet Feuer weg. Irgendwann ist der Witz jetzt auch nicht mehr im Winkel mit dem Kata. Ja, was für ein Witz. Ja. Jetzt. Hey Digga, wie ist denn da rausgefallen? Ja, Moment. Er ist bei den Infos durchgerollt. Einfach ein Spiel dreht aus dem 2-0, 4-2. Ja, das ist ja auch Einspielrunde. Du hast ja auch vorher schon ein paar Matches gemacht. Für mich ist ja die erste Runde gerade. Ja, ja. Klar. Oh, danke. Ja, kein Problem. Was mich noch schön empfört. Ja. Baby. Entschuldigung. Kurz mal hochgeschöpft das Ding. Und dann den eiskalt vorbei verrasen lassen. Digga, ich hab grad noch an der Büchse genippt. Oh oh oh. Den nehme ich rückwärts. Irgendwann fahren die ganze Zeit hier rückwärts rum, Alter. Digga, Gödl ist auf dem Tor. Wie ist das doch selber? Dass Gödl auch mal Stürmer gespielt hat, wenn Gold zu 2-0 wieder hatte. Gödl! Oh, wie gelade. Ja, ähm, lasst ein Dike da, wenn es euch gefallen hat. Checkt auf Instagram ab, Stani-Digi und Udo-JKAL. Man sieht sich. Ich bin schon jubelty, Além Ostromagen. Ich bin schon j Based Joel.